Vos. Vos. Bi. Werner. Ich hab noch was. Was? Ah, ja, ja. Also ich wär für „Ich lieg im Strassengrund“. Okay, als Nächstes kommt das Cover. Einmal möchte ich doch los. Einmal möchte ich doch los. So lustig sein. Warum bist du lolo? Bist du lolo mein Leben gegangen? Das ist schon, das ist schon. Oh, hör schon! Hör schon! Ist das gut? Hör schon! Nimmer wiedersehen! Hör schon! Es war so wunderschön! Fickt euch, ihr Wichser! Ihr wart alle scheiße! Euch mag keiner! Und die ganze Kacke! Das waren die Schwarzauger, danke. Starring Kiwi. Ah! Hör schon! Hör schon! Hör schon! Hör schon! Papa! Danke fürs zahlreiche Erscheinen und ja, war's gut, die Viertelstunde, die was ihr ertragen habt müssen, ja. Danke, danke, danke. Es war uns ein Volksfest. Soll euch der Herrgott noch gut nach Hause geleiten? Ich hab noch gehört, wir sollen sicher alle spielen. Da hätten wir das Tanzler Maria. Wir brauchen einen Gastsänger. Da, Augel, da habt ihr Zeit mit uns jetzt, ne? Ja. Ich hab gedacht, du bist auszuwählen. BH. Ja, wie willst du von da weggehen? Ja. Alter, noch nie wandern gewesen, du Tadel. Schwarzauger Wandertag heute. Ja, wie? Zu Fuß? Ja. Ja, ja, ohne geht ja gar nichts mehr. Augel, Augel. Na, merke, bitte tanken.